In der nächsten Zeit will ich mehr über meine Versuche und Erfahrungen mit Arduino, Raspberry Pi oder Orange Pi berichten. Bisher musste ich dazu immer mal wieder einen Bildschirm abfilmen. Und nun habe ich mir für diese Arbeit ein Videoaufnahmegerät, ein Video Capture Device, angeschafft. Herzlich willkommen zur Vorstellung dieses Gerätes. Im Internet habe ich mich nach einer bezahlbaren Möglichkeit umgesehen, um Bildschirmaufnahmen zu machen. Da gibt es ja nun viele dieser Capture-Karten, alle zu unterschiedlichen Preisen. Ich habe mich erstmal für eine preiswerte Version entschieden. Die Lernphase sollte ja nicht so teuer sein. Bei Amazon habe ich dann ein Produkt gefunden. Ein No-Name-Produkt, das aber meinen Vorstellungen entsprochen hat. Als Prime-Mitglied war dann die Sendung am nächsten Tag da und wurde sofort ausgepackt. In der ansprechenden Verpackung fand ich dann das Aufnahmegerät, die Fernbedienung, Stromadapter mit Kabel, ein AV-Kabel mit Ministecker und Anschluss für Komponentvideo und dazu eine Anleitung und eine Treiber-CD. Auf dieser CD ist auch eine Vollversion von ArcSoft Showbiz enthalten, mit dem man die Bildschirmaufnahmen weiter bearbeiten kann. Das Videoaufnahmegerät hat auf der Rückseite jeweils einen HDMI-Ein- und Ausgang, eine Line-Out-Buchse sowie ein Eingang für ein Mikrofon. Dazu kommt noch ein AV-Eingang. Auf der Vorderseite sieht man nur den Hinweis auf die Bedienung über die Infrarot-Fernbedienung IR. Zur Funktion sollte also die Fernbedienung auf diese Fläche zeigen. Man kann hier aber auch direkt mit der Taste auf dem Gerät den Bildschirm aufnehmen. Dazu braucht man dann keinen Computer. Auf der rechten Seite ist ein Slot für eine große SD-Karte und eine USB-Buchse. Auf der linken Seite ist der USB-Eingang zur Stromversorgung. Ausprobieren wollte ich zuerst das Gerät mit einem Raspberry Pi. Der wird nun zusammengebaut und dann am Bildschirm der Start aufgezeichnet. Leider ist ausgerechnet diese Bildschirmaufnahme nicht gerade die beste. Aber da sieht man dann auch den Grund, warum ich mir den Videograbber zugelegt habe.
Da ist mir kein besserer Name eingefallen. Ich benutze daher den Ausdruck Videograbber. Dieser ist ganz einfach in das Raspberry Pi System zu integrieren. Das HDMI-Kabel des Monitors wird an den Ausgang des Grabbers angeschlossen. Der HDMI-Ausgang des Pis geht an den Eingang des Grabbers. Das Ganze wird nur noch etwas geordnet. Es bleibt nur noch die Stromversorgung anzuschließen und der Videograbber ist bereit zum Einsatz. Hier starte ich nun mit der Taste an der Oberseite die Videoaufnahme. Und so sieht nun eine Direktaufzeichnung über den Videograbber aus. Mit dem Ergebnis bin ich sehr zufrieden und ich frage mich, warum ich das nicht schon früher so gemacht habe. Aber man lernt ja immer wieder dazu.
Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Wenn Ihnen der Beitrag gefallen hat, dann abonnieren Sie doch einfach meinen Kanal oder geben mir einen Daumen hoch. Tschüss und Salü aus dem Saarland.